liebe Neustudentinnen und Studenten, die bei uns ja liebevoll die Quietschis genannt werden, nutzen Sie diese Zeit des Studierens, des Lernens und des Forschens. Vertrauen Sie in Ihre Möglichkeiten, trauen Sie sich, Fragen zu stellen, probieren Sie Neues aus, scheitern Sie ruhig mal, denn genau daraus entsteht oft das Beste.